Moin und herzlich willkommen meine Freunde der Sonne zu einer Folge die mal nichts mit Minecraft zu tun hat Sondern wie ich hier schon ganz klein einblendet seht www.totaljagdface.com So heißt das Spiel? Nein, wir spielen natürlich Happy Wheels Ja, so mit dem kleinen Logo hier vorne drauf Auf jeden Fall, das ist hier auch ein zweites Video heute Und so habe ich mir gedacht, die normalen Minecraft-Folgen kommen wie gehabt täglich, wenn es klappt Und so Folgen, die mal nichts mit Minecraft zu tun haben, wie eben jetzt Happy Wheels Das können aber auch alle anderen Games sein Da dürft ihr auch gerne in die Kommentare schreiben, was ihr mal gerne sehen wollt Vielleicht größtenteils Browser Games, vielleicht habt ihr da ein paar coole Würde euch auf jeden Fall mal freuen, was ihr so davon haltet Das ist also sozusagen eine zusätzliche Folge Und so haben wir heute die Bros Levels sortiert nach dem Rating von heute Und fangen an mit MyLittleWarp.Update Dann starten wir einfach mal Oh, ich dachte schon, ich kann mich hier bei den Schwertern ausschließen Schade Okay Alles klar Bisschen leicht zerbrechlich Also ich muss zugeben Alles klar, es kann mich nicht mehr treffen Lässt mich hier wieder raus Dankeschön Natürlich Was bringt das überhaupt, das kann mich überhaupt nicht treffen Ich unterfrag's einfach nicht Einfach weitermachen Und jetzt ein bisschen vorsichtiger Dass nicht gleich schon wieder ein Messer in meinem Gesicht steckt Weil Das habe ich eigentlich nicht ganz so gerne Und da haben wir schon geschafft Okay Nächstes Level ist der Skatepark Person 1 Welcome to Skatepark X Alles klar Noch schon ein Looping hinten reingehauen Ich habe eigentlich schon sehr, sehr lange kein Happy Wheels mehr gespielt Das heißt Wenn ich hier irgendwie ein bisschen Nicht wie der größte Pro auftrete, dann liegt das einfach daran Übrigens, wenn ihr wollt, dürft ihr mir natürlich auch sehr gerne Levels einreichen Ich bin gespannt, ob da vielleicht ein, zwei Level zusammenkommen Wäre auf jeden Fall nice So, was erwartet uns nach dem weiteren Looping Wir haben ein gutes Tempo drauf Ja, hier war nochmal der Jump Und der nächste Looping Oh, wie hast du dich verklemmt Das sieht nicht gesund aus Das sieht echt nicht gesund aus Aber Er hat trampelt weit Er hat aufgehört weiter zu trampeln Und dann noch das Fahrrad Okay, soweit Kam mit, glaube ich, noch nicht Doch, doch Wir haben hier schon mal Den einen Looping Nicht geschafft Und dann hier Hier schon durchs Restaurant Durch oder was auch immer Die gerade gemacht haben Ich hoffe mal Es geht hier nach unten Sieht aber gut aus Ach, nein Nein, warum bringst du dir dein Rücken VIP Launch Attempt Von Serbine Okay Ich wette, ich muss hier abspüllen Hab ich das jetzt geschafft? Äh Ich bin ein Loop So, noch eine Umdrehung Und dann Eins Zwei Und jetzt Einen richtigen Moment Es kann gut sein Muss aber nicht gut sein Victory Dankeschön Ich hab's geschafft How you die Demo Okay Immer diese ganzen Demo-Version Kann ich jetzt irgendwas auswählen? Ich kann was auswählen Select how to How to Select how to you die Easy Ja, wir machen natürlich hier nochmal ein paar andere Sachen Spike Fall Hui Spaß Was gibt es sonst was Schönes? Eine Landmine Wow Eine Harpune Wow Eine Mine Wow Ein Victory Wow Als letztes Level kommt ein Stunt-Course-XD Schauen wir auf jeden Fall mal rein was da ist Welcome to Stunt Ist da ist dein Stunt Stunt-Course-XD Beginn Okay Werden wir etwa Wieder loopings machen Ich dachte ich müsste da nach vorne War auf jeden Fall jetzt mal nicht so premium was ich getan habe Also loopings haben wir jetzt echt schon genügend Oh shit da haben wir es geschafft und butterweich aufgekommen Oder noch ein bisschen Okay Das war nicht schlecht Und dann noch über Tees Und über noch mehr Tees Yeah Und zuletzt nochmal looping In ein Bällebad Und geschafft Und hier mit Dieser wunderschönen Aussicht Beende ich die Folge Natürlich an Victory Und ich bin schon eingebaut und bellen Wenn euch die Folge mal gefallen hat Dann würde mich auf jeden Fall eine Begattung freuen Und ja, wir sehen uns beim nächsten wieder Bis dahin Tschüss